Hallo Fans, wir wünschen euch frohe Weihnachten, schöne Tage mit der Familie und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Wir hoffen, wir sehen uns bald wieder in der Halle. Hey Steelers Fans, Brennan Ranford hier. Ich wünsche euch einen froh'n Weihnachten und einen froh'n New Year. Hey Fans, ich wünsche euch einen froh'n Weihnachten und einen froh'n New Year. Und ich hoffe, wir sehen euch bald wieder in der Rink. Hallo Steelers Fans, Evan Jasper hier. Ich wünsche euch einen froh'n Weihnachten und einen froh'n New Year. Hallo Fans, wir wünschen euch ein frohes Fest, einen guten Rutsch und wir hoffen, euch bald wieder in der Halle zu sehen. Hi Steelers Fans, ich wünsche euch einen froh'n Weihnachten und einen froh'n New Year. Hey liebe Steelers Fans, ich wünsche euch besinnliche Weihnachten und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Wir vermissen euch hier in der Halle und hoffen, dass nächstes Jahr alles besser wird.